Die drei Sterne auf Erden von Rückert Drei Sterne fielen von Himmelshöhen, Was wollen wir tun auf Erden? Ich will als Ros auf den Auen stehen, Ich will zur Nachtigall werden, Ich will versenken mein himmlisches Licht In ein holdlächelndes Angesicht, Als Mäglein will ich wandeln. Die Rose blühte, die Nachtigall sang, Das Mäglein horchte und schaute, Die Rose den Tau des Himmels trank, Die Nachtigall Himmels laute, Das Mäglein sog den Himmelsschein In ihre lebenden Augen hinein Und strömte es aus in ein Blicken. Und als der Frühling beschloss den Lauf, Da fühlte die Rose ein Schauern, Die Nachtigall hörte zu singen auf, Das Mäglein begann zu trauern. Willst, Frühling, du länger nicht weilen all hier, So nimm uns trauernde Schwestern mit dir, Zu unseren heimischen Reichen. Er nahm die Rose in die rechte Hand, Die Nachtigall in die linken, Das Mäglein hüllte er in sein Gewand, An den Busen ließ er es sinken. Die Geister zogen den Sternen zu, Ihr Staub fiel nieder zu irdischer Ruh, Wer wird von Neuen ihn wecken?